hallo meine lieben und herzlich willkommen bei holst und tv sagt euch der opa mario der alte sack so meine lieben wie ihr seht habe ich mir jetzt als nächsten rivalen den ricky voraus gesucht und dann lassen wir uns überraschen wo es hingeht wasserintensiv ein paar sachen habe ich jetzt zwischendurch schon rausgefunden vielleicht finde ich auch noch aus dass ich den controller ständig aktiviert haben kann wenn ich spiele nur mit dem controller und nicht mit maus oder wasser doch hier wollen wir schon mal das wochen den töchchen habe ich schon mal gesehen aber ich weiß nicht ob wir da auf den sack gekriegt haben oder nicht ob es für einen pokal sogar gereicht hat das weiß ich noch nicht mehr sowas merke ich mir nicht ist hotel ja ja dann drücken wir uns die Daumen fantastik ist nichts bei der Bunker wartet schon auf uns zu wenig zu wenig Schmackes. Okay. Hoche. Ich habe einen langen Bunker. Ich habe einen schönen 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 Bunker. Aber wenn du es gehen willst, musst du wissen, dass dein Bunker Bunker wird, egal wo du es verlierst. Thirteen Meter nach dem Hull. Ich habe einen schönen Bunker. Ich habe einen schönen Bunker. Ich habe einen schönen Bunker. Scheiße. Entschuldigung. Entschuldigung. Es wäre eben zu schön gewesen. Er hat mich wieder verrechnet. Auf drin. Und Gleichstand jetzt. Das ist ein sehr schönes Par-3. Das ist ein sehr guter Bunker. Das ist eine sehr vieles auf dem Bunker. bellow the surface of the green nice to have a booty putt Gut. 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 Boah. Geiles Haus, wa? Haus ist gut. Schon bei Palastri. Oh-oh. Bloß nicht. reicht was weit weg So, da sehe ich nix. So, probieren. Oh, krass. Krass. Schade. So, da sehe ich noch ein kleiner Ball. Der in der Fall ist nicht, dass ich nicht so etwas passen soll. Er ist currently trailing sein Rival. Let's see what happens here. Wow, das war fast in der Hunde. Oh, ho, ho. Nicht alles nachmachen, jung. Nicht alles nachmachen, jung. Oh, ho. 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 Nicht mal in die Nähe vom grün Komma. Das war nicht wirklich ein komfortabeles Schuss für sie, war es? Ein bisschen schritten mit dem Effort. Sitten bei zwei unter Par. Zeit für 5. So far so good Das wenn ich war schlag Glückwunsch und Glückwunsch und der war geil Das mach ich jetzt auch Ich hab mir das jetzt abgeguckt Jetzt mach ich das auch T-Shirt, T-Shirt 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 aber es war schon mal schlechter Was ist das? 1 jahres hier wenn ich bin schon auf der Platz mit vom Bunker auf die Dienstfläche kommen wir sowieso nicht dadurch ist es egal da ist mit Schwerpunkt ist zu bieten die Skarren die Tränen sieben was erlöst wird macht erlöst ein Ding Blitzschuld die Chance die Hürde die Bedeutung Just one shot back now war verrissen zeitlich verrissen ey good shot there Beamer an opportunity to make a part here oh what a stroke that's a good putt for par you'll take it hmm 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 hmm